okay das gedicht lautet für christine christine du bist mein bestes stück seitdem ich dich kenne habe ich nur noch glück die dunklen wolken am horizont sind wie vergangen seit dieser zeit sind wir zusammen in nächster zukunft seit dieser zeit sind wir noch mal von vorne für christine christine du bist mein bestes stück seitdem ich dich kenne habe ich nur noch glück die dunklen wolken am horizont sind wie vergangen seit dieser zeit sind wir zusammen ich liebe dich herzlich von ganzem herzen vergessen das leid und die seelenschmerzen du bist wie ein strahl der ins weltall kam die erde sie bebt heute transzendental für christine von markhorn 20 6 20 22 vielen dank 2 1 2 2 3 4